Königin Gayatri Devi. Zusammen mit ihrem Vater spann diese scheinbar unschuldige Dame ein Netz des Betruges, welches die Königin-Mutter in eine Falle lockte. Ich habe viele Schauspieler hier und anderswo auftreten sehen. Aber Königin Gayatri, eure schauspielerische Darbietung ist bislang unerreicht. Betrüger mögen die Welt täuschen können. Aber sie betrügt die Welt und sich selbst zur gleichen Zeit. Als die Unschuld in Person tat sie so, als hätte sie von den Machenschaften ihres Vaters nichts gewusst. Fürwahr, Königin Gayatri Devi, ihr seid eine vollendete Schauspielerin. Applaus, Ladies and Gentlemen! Schluss, Majestät! Wegtreten! Keiner bewegt sich auch nur einen Zentimeter.